Geht es dir manchmal auch so, du kennst diese Situation, dass dein Hund nicht mit deinem Partner oder einem anderen Familienmitglied spazieren gehen möchte oder sonst mit Freunden, wenn du zu Hause bist oder in der Nähe bist, dann ist dieses Video genau das Richtige für dich, denn ich bekomme immer wieder diese Frage gestellt und möchte hier einmal das Thema beleuchten von verschiedenen Seiten her. Warum möchte ein Hund nicht mit jemandem spazieren gehen? Weil er sich nicht wohlfühlt, meistens außerhalb seines Territoriums. Hunde sind sehr territoriale Tiere und dann kann es gut sein, dass er zu viel Verantwortung hat, weil man ihm das natürlich unbewusst und auch ungewollt somit auf den Weg gegeben hat und er draußen einfach schlicht und einfach überfordert ist. Deshalb fühlt er sich zu Hause am wohlsten und möchte eben gar nicht mehr aus dem Haus gehen. Wenn es jetzt so ist, dass zum Beispiel dein Hund einfach nur mit anderen Menschen nicht spazieren gehen möchte, sprich du bist zu Hause und dein Hund möchte mit dir selber, geht er immer spazieren, aber zum Beispiel mit deinen Kindern oder mit deinem Partner geht er einfach nicht aus dem Haus oder nur sehr ungern, widerwillig, weigert sich fast. Das ist dann meistens ein Zeichen von Kontrollverhalten dieser Person gegenüber, mit der er eben lieber zu Hause bleiben würde. Also sprich, wenn du das Video anschaust und du genau diese Person bist, wo der Hund eben nicht von dir wegweichen tut, dann kann es gut sein, dass er sich so fest für dich verantwortlich fühlt, dass er gar nicht von dir weggehen kann und deshalb andere Menschen ihn nicht mit dir mitnehmen können. Jetzt, das ist aber ein sehr großes Thema, sprich, das beinhaltet ganz, ganz viele verschiedene Aspekte und ich kann da auch gar nicht groß auf alles eingehen, aber trotzdem, wenn dich das Thema interessiert, dann lade ich dich ein, dich für ein kostenloses Webinar Hunde verstehen lernen anzumelden. Unter diesem Video findest du den Link, wo du dich anmelden kannst. Denn es ist wichtig zu verstehen, dass egal in welche Situation jetzt genau dich betrifft, dein Hund hat ein Problem. Dein Hund ist überfordert. Dein Hund fühlt sich für dich verantwortlich, weil wir als Menschen die hündische Sprache und hündische Psychologie nicht kennen, nicht verstehen und dann passiert halt das ganz schnell, dass wir den Hund vermenschlichen, jetzt gar nicht böse gemeint, sondern wir gehen halt einfach mit einem Hund so um, wie wir das mit unseren Kindern machen würden oder mit anderen Menschen, wie auch immer. Und wenn wir das so machen, dann tun wir unserem Hund eigentlich immer wieder beweisen, dass wir sie nicht verstehen und ihm unbewusst somit den Auftrag geben, dass er für uns verantwortlich ist, dass er zu uns schauen muss. Also unbedingt, wenn das bei euch passiert, wie gesagt, egal ob jetzt dein Hund nicht mit anderen Menschen spazieren geht, ob dein Hund überhaupt nicht gern aus dem Haus gehen möchte, egal ob du zu Hause bist oder nicht zu Hause bist, dein Hund fühlt sich verantwortlich und das passiert eben aufgrund von Kommunikationsproblemen, weil wir halt eben die hündische Sprache menschlich interpretieren. Und wie gesagt, dein Hund hat Stress, das kann früher oder später auch nicht Gesundheiten auslösen. Das müssen wir unseren Hunden nicht zumuten. Unsere Hunde sind nicht in unser Leben gekommen, um uns Menschen
durch unsere Zivilisation zu führen. Deshalb bitte, bitte, bitte nimm deinem Hund diese Verantwortung, diese Aufgabe ab, indem du die Hundesprache und Hundepsychologie lernst und aufhörst, menschlich zu denken, wenn es um deinen Hund geht. Denn in der Natur funktioniert alles, praktisch alles gegenteilig zu unserem Verständnis. Ja, wie gesagt, in meinem kostenlosen Webinar Hunde besser verstehen lernen gehe ich da noch weiter drauf ein, auf das Thema Hundesprache, Hundepsychologie, Verantwortung, Zuständigkeiten, Leittiere. Und wenn dich das interessiert, unterhalb von diesem Video findest du den Link, wo du dich kostenlos dafür anmelden kannst. Bis dahin sende ich dir alles Liebe und Gute. Ciao.